Einfach auswandern und nie wieder Steuern zahlen, ob das so einfach ist, erklären wir dir in diesem Video. Ja, Freunde, willkommen auf diesem Kanal Startup-Hilfe Dubai. Ich bin Karim, habe emiratische Familie, habe lange in Deutschland gelebt und wir helfen deutschsprachigen Menschen bei der Auswanderung, Firmengründung und so weiter und so fort. Genau, heute klären wir mal eine Frage, die, wie ich finde, mega wichtig ist. Und bevor wir damit starten, einmal noch ganz kurz der Hinweis, dass wir ein kostenloses Webinar haben, im Übrigen, am 19. Januar. Ihr könnt euch dafür kostenlos registrieren und dann könnt ihr auch alle möglichen Fragen stellen. Also am besten jetzt gleich hier registrieren, Link in der Videobeschreibung, und lasst uns jetzt starten. Also fangen wir mal mit der ersten Frage an oder beziehungsweise mit dem ersten Thema. Warum ist Dubai so lukrativ für Unternehmen, vor allen Dingen, wenn es um die Steuer geht? Ich möchte erst einmal einen kleinen Disclaimer geben. Das ist hier keine Steuerberatung. Ja? Bitte lasst euch wirklich nochmal individuell dahingehend beraten. Und jede Situation ist auch anders. Und eines will ich auch noch sagen, aus Erfahrung: wandert nicht aus, nur um die Steuer zu sparen, weil ich kann euch eins sagen: 9 von 10 Auswanderern gehen wieder zurück nach Deutschland oder wo auch immer, weil sie einfach unglücklich sind. Und das möchte ich hier wirklich auch nochmal highlighten. Ja? Dieser Faktor Steuer, weil alle natürlich immer darüber reden, ist vielleicht ein wesentlicher Bestandteil für viele Unternehmer, sollte aber kein Motor sein, um wirklich komplett auszuwandern, weil ihr am Ende dann doch unglücklich werdet. Aber warum ist Dubai so interessant? Zunächst einmal, wie ihr alle wisst, die Hauptfrage: ist Dubai wirklich steuerfrei? Jein. Es gibt Steuern in Dubai, darauf gehen wir aber noch ein. Was aber, wie ich finde, als Unternehmer viel lukrativer ist die Komplexität des Ganzen. Wir kennen es alle, in Deutschland ist das Ganze mega komplex. Egal, ob du einen Steuerberater hast oder nicht, im Prinzip macht ihr gefühlt immer alles falsch. Hier ist das Ganze einfach simpler gehalten, direkter gehalten. Es gibt auch eine Buchhaltungspflicht, aber der Aufwand, den du administrativ machen musst, ist einfach viel geringer, und deswegen ist Dubai auch lukrativ für Unternehmer, und das Ganze ist hier auch einfach liberaler. Man muss auch ehrlich sagen, dieses System ist hier hauptsächlich für Unternehmer gemacht. Ja? Es ist sehr unternehmerfreundlich. Lass uns doch erstmal die Frage beantworten: wie definieren wir überhaupt Steuerpflicht? Ja? Im Prinzip bist du steuerpflichtig in Deutschland beispielsweise, wenn du deinen Lebensmittelpunkt in Deutschland hast. Und damit geht es schon los. Ab wann hast du deinen Lebensmittelpunkt dort und wann nicht? Da gibt es teilweise auch unterschiedliche Theorien. Aber ich sag mal, wenn du dort klassisch angemeldet bist, wenn du dort eine Firma hast, wenn du Familie dort hast, und was jetzt genau mit Familie gemeint ist, sage ich euch jetzt gleich. Und wenn ihr mindestens 183 Tage in Deutschland verbringt, dann seid ihr erstmal in Deutschland steuerpflichtig. Egal, ob ihr in Dubai eine Firma habt oder sonst wo auf der Welt. Das ist nämlich einer der größten Trugschlüsse, dass viele denken: okay, ich gründe hier einfach nur eine Firma und dann bin ich steuerfrei, was leider nicht richtig ist. Und damit schließt sich eigentlich auch schon die nächste Frage gleich an: ab wann bist du denn in Deutschland steuerfrei? Im Prinzip, wenn du es richtig machen willst, dann musst du alles in Deutschland aufgeben. Ja? Das heißt, du musst deine Firma dort abmelden, du musst deinen Aufenthaltsort dort abmelden. Kritisch wird sogar, wenn du ein Eigentum in Deutschland behältst oder besitzt, weil das deutsche Finanzamt dann immer noch sagen kann: da ist ja noch was, du hast immer noch einen Bezug zu Deutschland. Oder beispielsweise, du bist verheiratet und deine Frau oder dein Mann lebt noch in Deutschland, du bist aber abgemeldet. Dann kann das Finanzamt aber sagen: na Moment, du hast immer noch einen Lebensmittelpunkt in Deutschland und musst auch dort versteuern. Nochmal Disclaimer: ich will jetzt nicht auf alle möglichen individuellen Möglichkeiten eingehen, wie du, sowas umgehen kannst. Ja? Ihr müsst da auf jeden Fall sehr aufpassen. Ich bin auf jeden Fall ein Freund von: macht es richtig, macht es legal, versucht da nicht irgendwelche Spielchen zu spielen, denn das Finanzamt ist auch nicht dumm.
Genau, also wichtig ist, wenn ihr euch wirklich abmelden wollt, und die Geschichte habe ich auch hinter mir. Ja? Ich hatte Unternehmen in Deutschland, dann auch hier, habe damals noch gedacht, okay, ich lasse das irgendwie parallel laufen, habe dann aber relativ früh bemerkt, nee, das macht irgendwie nur mehr Stress und Aufwand als alles andere. Das heißt, ihr müsst halt, wie gesagt, auch wirklich alles dort abmelden. Dazu kommen natürlich auch so Geschichten wie Abmeldung der Versicherung beispielsweise. Bankkonto wird kritisch, wenn du nicht mehr in Deutschland lebst. Das heißt, ihr müsst wirklich, um das so radikal zu sagen, einen Schlussstrich ziehen. Ja? Nochmal, wir sprechen darüber, dass ihr wirklich steuerfrei in Deutschland sein wollt. Ja? Beziehungsweise ihr wollt mit Deutschland steuerrechtlich nichts mehr zu tun haben. Sorry, dass ich das so radikal sage, aber da müsst ihr halt auch wirklich radikal sein in eurer Durchführung. Denn ein ganz, ganz wichtiger Hinweis, es gibt zwischen Deutschland und Dubai kein Doppelbesteuerungsabkommen, was also heißt, dass das deutsche Finanzamt sagt, okay, wir nehmen jetzt das sogenannte Welteinkommen zugrunde. Das heißt, wenn du jetzt hier Immobilienrenditen hast, du hast hier irgendwelche Firmen, die gut laufen, ja, ihr seid aber noch in Deutschland angemeldet, dann muss dieses Gewinn in Deutschland versteuert werden. Wie gesagt, kein Doppelbesteuerungsabkommen. Ihr seid also dort steuerpflichtig. Das Ganze umgeht ihr, wie gesagt, nur, wenn ihr, wie ich vorher schon erklärt habe, mit Deutschland nichts zu tun habt. Vielleicht auch nochmal ein anderer wichtiger Hinweis. Viele Firmengründungsagenturen versuchen das Ganze so ein bisschen zu verheimlichen, zu verschleiern, weil machen wir uns nichts vor. Viele melden sich natürlich, weil sie die Schnauze voll haben, weil sie sagen, okay, das ist mir zu viel Steuern, bla bla bla. Und jeder möchte ja hier Geld verdienen und viele Agenturen versuchen dann solche Sachen einfach, ich sag mal, unter dem Tisch fallen zu lassen, was aber, wie ich finde, sehr, sehr kritisch ist. Wir versuchen unsere Kunden immer, ich sag mal, eine nachhaltige Lösung anzubieten. Deswegen bieten wir auch wirklich eine One-Stop-Solution bei uns intern an, ja, von Steuerberatung, Buchhaltung, also Buchhaltung, die wir hier auch im Land machen, dazu kommen wir nämlich noch, die richtige License anmelden, die richtige Tax anmelden, denn Dubai ist nicht steuerfrei. Wie schon gesagt, Dubai ist nicht steuerfrei und da ist es völlig egal, ob ihr eine sogenannte Free Zone Company habt oder eine Mainland Company. Wir haben mittlerweile für die Free Zone Company seit fast 2 Jahren, 1,5 Jahren, auch eine Corporate Tax und die beläuft sich bei 9%. Ja? Also 9% auf die Gewinne, sowohl bei einer Mainland als auch bei einer Free Zone Company. Allerdings habt ihr eine Freimenge im Jahr von 375.000 Dirham. Das sind ungefähr, lass mich nicht lügen, 90.000 Euro im Jahr, die ihr steuerlich frei als Gewinn erwirtschaften dürft. Ja. Das ist natürlich nochmal, wenn du das jetzt mit Deutschland vergleichst, das ist natürlich ein riesiger Luxus, sage ich mal. Und wichtig ist auch, ihr versteuert dann nicht, also wenn ihr über diesen Schwellenwert seid, nicht die gesamte Summe, sondern ich sage mal, der erste Euro über der Freimenge, der muss dann mit 9% hier in Dubai versteuert werden. Allerdings, ganz, ganz wichtiger Hinweis, ihr müsst euch für die Corporate Tax hier registrieren. Ihr habt dafür 3 Monate Zeit. Wir bieten all diese Services an, im Übrigen für unsere Kunden. Wenn ihr das nicht macht, ja, dann zahlt ihr eine empfindliche Strafe, die beläuft sich bei 10.000 Dirham Strafe. Das sind ungefähr 2.500 Euro. Das heißt, so dieses, wie vielleicht vor ein paar Jahren, ich gründe hier einfach mal eine Firma und mache, was ich will, die Zeiten sind vorbei. Ihr müsst eine Buchhaltung auch führen. Ihr müsst auch die Umsatzsteuer abführen. Auch dafür gibt es allerdings eine Freimenge. Und die Umsatzsteuer beläuft sich bei 5%. Ihr müsst dann auch, wenn ihr diesen Schwellenwert erreicht habt, die VAT-Registrierung machen, die Umsatzsteuerregistrierung. Das sind einzelne Prozesse, die man machen muss. Und dann auch wirklich die Umsatzsteuer abführen. Genau, ich will jetzt nicht spezifisch und detailliert auf die einzelnen Besonderheiten einer Mainland Company und Free Zone Company eingehen. Dafür könnt ihr gerne bei uns ein kostenloses Erstgespräch buchen und dann können wir darüber reden. Den Link findet ihr auch in der Videobeschreibung. Aber es gibt
einige Unterschiede zwischen den zwei Lizenzarten, sage ich mal. Ja. Wichtig ist aber, bei einer Free Zone Company könnt ihr ganz normal auch international tätig sein und eure Gewinne unterliegen zwar auch der Corporate Tax mit der Freimenge, allerdings gibt es dann so Befreiungen von der Umsatzsteuer beispielsweise. Ja. Also wir empfehlen auf jeden Fall jeden Mandanten, der wirklich sagt, okay, ich will diesen Schritt wagen oder ich will mich informieren, rechtzeitig damit anzufangen, denn die häufigsten Fehler, die wir leider sehen, sind halt genau diese. Man konzentriert sich so eher auf die schönen Dinge des Lebens, denkt einfach, okay, ich gehe und dann bin ich steuerfrei. Ich will erst gar nicht anfangen mit dem Wegzugsbesteuerungsgesetz, habt ihr sicherlich auch schon gehört. Also irgendwie heute eine GmbH in Deutschland schließen, morgen hier in Dubai eine Firma gründen und tschüss, ist auch nicht möglich so einfach. Da kommt ihr auch in Teufelsküche. Oder irgendwelche Sachen, wie gesagt, die nicht nachhaltig abgemeldet worden sind. Und. Es gibt viele Stolperfallen, die müsst ihr auf jeden Fall rechtzeitig bearbeiten und damit auch anfangen und am besten mit Profis, so wie wir. Ansonsten auch nochmal von mir wirklich, ja, nicht nur ein Insider-Tipp, ich sehe leider immer wieder, dass einige, ich sag mal so, sehr stark auf die Kosten achten. Völlig verständlich, auch ich habe damals auf die Kosten geachtet, aber ihr solltet gerade bei dem Thema Buchhaltung, Steuerberatung, sowohl hier in Dubai als auch in Deutschland, nicht auf das günstigste Angebot gehen. Ich muss mir manchmal wirklich an meinen Kopf fassen, dass die Leute da so fahrlässig sind. Zunächst einmal, für Deutschland braucht ihr einfach auch einen Steuerberater, der internationales Steuerrecht macht. Wir arbeiten selber auch mit einer Kanzlei zusammen, die wir gerne empfehlen. Wie gesagt, für die Steuer hier, für die Buchhaltung hier, das machen wir selber, das bieten wir selber als Service an. Aber auch das muss gemacht werden. Insofern wirklich mit Experten, mit Profis arbeiten, damit ihr da einfach nicht irgendwie nach einem halben Jahr sagt, oh Mist, was habe ich nur gemacht? Außerdem geht das meiste auch wirklich Hand in Hand. Das heißt, die License ist so abhängig vom Visum. Visum ist wichtig dann, um ein Bankkonto aufzumachen, beziehungsweise die Emirates-ID. Wenn ihr ein Bankkonto habt, dann müsst ihr auch darauf achten, dass ihr die Corporate Tax registriert habt und so weiter und so fort. Deswegen in-house, das ist das, was wir anbieten, damit ihr auch wirklich glücklich in Dubai seid. So, mein Fazit zu dem Ganzen als Unternehmer, der ich selber bin seit über 20 Jahren. Dubai ist wesentlich angenehmer als Deutschland. Hinweis aber von mir, dieses Land, ich sag mal, ist relativ jung. Das heißt, einige Prozesse verändern sich teilweise täglich, auch Steuergesetze oder wie auch immer. Insofern, jeder, der euch irgendwie sagt, kommt nach Dubai, macht was ihr wollt, aufpassen, seid da wirklich sehr, sehr sensibel, nehmt euch Experten zur Seite. Ich kann aber nur eins sagen, ich habe den Schritt niemals bereut, weil du einfach hier das Gefühl hast, der Staat unterstützt dich. Ja? Der Staat möchte nicht, dass du Fehler machst. Deswegen gibt es auch sehr, sehr viele informative Veranstaltungen. Es gibt unglaublich viele Netzwerktreffen. Über Digitalisierung will ich erst gar nicht anfangen. Die Kommunikationswege sind sehr, sehr kurz. Das heißt, alles, was so ein Unternehmer braucht, um zu wachsen, um zu florieren, findet ihr definitiv hier in Dubai. Nur eine Sache, hier ist auch nicht der wilde Westen. Es hat alles einen Prozess, alles eine Struktur und ihr müsst halt wissen, wie es funktioniert. Gerade wenn es auch darum geht, um irgendwelche Shareholder und so weiter anzulegen. Aber wie gesagt, alles ist möglich, wir sind da für euch. Ich hoffe, dieses kurze Video hat euch gefallen. Ich denke, das Video oder das Thema ist mega wichtig. Insofern nochmal der Hinweis von mir, wenn ihr Interesse habt, bucht gerne einen Termin bei uns. Wie gesagt, Link findet ihr in der Videobeschreibung. Das Webinar kann ich euch wirklich nur ans Herz legen. Auch, wie gesagt, kostenlos, 19. Januar. Geht eine Stunde, wir reden über Kultur, wir reden über Auswanderung. Ihr könnt Fragen stellen. Und ansonsten, vielen Dank fürs Zuschauen. Abonniert bitte diesen Kanal, teilt dieses Video, kommentiert gerne mal, ob ihr noch Fragen habt. Und ansonsten, vielen Dank fürs Zuschauen. Genau, bevor Sophie noch mit mir meckert, folgt uns gerne hier auf Instagram. Da seht ihr auch dann immer tagtägliche Videos
vom Daily Life hier in Dubai. In diesem Sinne, liebe Freunde, bleibt gesund, schöne Feiertage, kommt gut ins neue Jahr und bis zum nächsten Mal. Euer Karim.